Rudolph Isley, Gründer der legendären Band The Isley Brothers, ist im Alter von 84 Jahren gestorben. Laut TMZ erlag er einem Herzinfarkt. Offiziell bestätigt ist die Todesursache aber noch nicht. Gemeinsam mit seinen Brüdern O'Kelly und Ronald gründete Rudolph schon in den 50er Jahren als Teenager die Band. Von New York aus eroberte das Trio ab den 60er Jahren die Herzen der Soul- und Funk-Fans in den Vereinigten Staaten von Amerika. Klassiker wie Twist and Shout, This Old Heart of Mine und Shout gehören zu ihren bekanntesten Songs. Rudolph verließ die Band 1989, um Pfarrer zu werden, war aber gelegentlich bei Auftritten dabei. Bis heute ist die Gruppe aktiv, besteht derzeit allerdings nur aus Ronald und Ernie Isley. 1992 wurden die Isley Brothers in die Rock and Roll Hall of Fame aufgenommen. Hip-Hop-Künstler wie Ice Cube und Notorious Big sampleten ihre Melodien.